Schlag deine Wurzeln hier. Das Gebiet ist lang erprobt. Wir kriegen Hilfe von den Pilzen und den Pflanzen. Alles gut. Die Eule sitzt in deiner Krone. Schau dir an. Sie schaut sich alles an. Die Menschen kommen und sie schauen sich alles an. Hallo Mensch. Du bist ein Mensch. Du kannst die Schönheit wertschätzen, alle Wesen, die bewusst erleben, mit deiner Empathie vernetzen. Doch alle unter ihnen mögen verrecken, die ihre Liebe verstecken, weil sie glauben, Mut sei Schwäche, dass Liebe Elend brächte und letztendlich, dass es keinen Ausweg gibt. Und dies sei das heilige Land. Hör zu. Die Erde weint. Und dann nimmst du dir den Strick, weil es das beste Schein für dein Freiheitsdrang. Nein, nein, ich bleib! Es ist keine Option. Im Diesseits ist das Leid zu Haus, das ist normal. Es gibt kein Tod, je nachdem, wie du es beschaust. Bleib innerlich verbunden mit dem tiefen Geist der Erde, mit der Entwicklung seit dem Urknall. Es war nur ein Moment, je nachdem, wie du es beschaust. Die Menschheit geht als Giftpflanze in die Geschichte ein. Sogar unsere Kultur sollte schlussendlich nichtig sein. Das Universum vergibt uns unsere Gier. Sie hat ihm nicht geschadet, sondern es nur inspiriert. Und hoffentlich gibt es keine Reinkarnation. Sonst würde ich millionenfach ins Leid wiedergeboren. 1000-mal als Huhn und dann als Schwein. Und als jeder, dem ich Leid zugefügt habe durch mein Sein. Letztendlich ist die Welt ein Fluss, Erkenntnisloses ist bewusst. Vom Einzeller zum Affen, vom Affen zur Maschine. Menschheit war nur ein Zwischenstück in der Historie. Das Universum vergibt uns unsere Gier. Weil wie auch wir vergeben ihm, dass es uns hat kreiert. Achte, was im Innern stirbt, wenn langsam Herbst zu Winter wird, Zukunft zu Vergangenheit, bevor sie Gegenwart war. Ich starre auf den Baum und das Blatt fällt einfach ab. Weil Zirkularität regiert im reziproken Zeichen. Bediene mich der Worte, die ich habe. Assoziiere sie mit unverwortbarer Farbe. Brückenloses Wir, alles nur in mir. Allein kreiere ich, was ich in mir trage. Du kannst nicht wissen, was ich fühle, ich kann nicht wissen, was du fühlst. Wenn das Blatt fällt, fühlt es sich für mich wie Träne an. Ich mach das selbst, es gegenwartet. Keiner kann den anderen sehen von innen. Achte, was im Innern stirbt, wenn langsam Herbst zu Winter wird. Bewusstsein und Zeit sind am Singen, es gegenwartet in mir drin. Achte, wie wir dauernd konstruierend den Traum von einem Wir nach außen projizieren, wir komponieren. Der Wanderer steht auf dem Berg, sagt Moin zum Universum. Es läuft und läuft in einem Kreis, richtig rum und verkehrt rum. Es gegenwartet immer noch, verharre in Verehrung. Alles ist magisch, ich bin ein Kind. Wann schaffe ich es zu erschaffen? Es zeitet sich in einem Kreis vom Affen zum Menschen, zum Affen, zum Menschen, zum Roboter, zum Affen, zum... Wir müssen die Gegenwart vergrößern. Aha, so bin ich denn auf dieser Welt. Was sagt die Uhr? Die Zukunft naht. Du weißt, ich bin ein Mensch. Gib mir noch einen Moment. Kannst du mir mal den Apfel geben? In dieser Pflanze da kannst du das Universum sehen. Vergiss es nie, du bist so klein, als wärst du niemals da gewesen. Aber was geht? Verwechsel nicht das Limbo mit dem Garten Eden. Es ist Zeit, entscheide dich. Du musst nun Abschied nehmen. Die Wahlen sind gemacht, das Schaf fühlt sich als Demokrat. Partizipation des Bürgers hat Unglück gebracht. Schlaf ein, o Geist des Menschen,
Dein eigenes Tun tunkt euch im Blut. Lass dich einfach lenken. Träume gut. Mach die Äuglein zu. Komm, wir packen Antidepressiva ins Trinkwasser. Komm, wir machen die Stadt größer als Kinshasa. Komm, wir helfen der dritten Welt mit satellitengestützten Abfangnetzen, die dann die Passagiere auf den Boden mit Liebe zurück an Land setzen. Komm, wir machen alle Pflanzen, dass sie nur noch für uns wachsen. Nervige Insekten können abkratzen. Wir können das Nervengift anpflanzen. Komm, wir vernetzen einfach alles. Das ist praktisch. Wir lassen es, wie es ist, weil es wie freier Fall ist. Komm, wir machen, dass es geil ist. Komm, wir retten die Welt. Sie ist so grässlich entstellt. Den Hunger und den Durst machen wir weg. Es sieht nicht schön aus. Die Flüchtlingswellen werden weniger, es legt sich langsam. Und glücklich ragen unsere Köpfe aus der Welt, die wir uns selbst gemacht haben. Rakadabra, der Staat ist nicht mein Vater. Er ist nur ein Psychopath, der glaubt, dass was er tat normal war. Seine Lehren sind Lügen und Fata Morgana. Alter, komm mal klar. Ich brauch kein Commander. Komm, wir machen alles von Anfang. Tabula rasa. Die Fähigkeit zur Reflexion hat uns das Paradies geklaut. Und aus den Trümmern unseres Innern haben wir uns ein Verlies gebaut. Luftschlösser ragen hier und da hoch über die Ruinen hinaus. Weil viele spielen mit Dynamit, denn oft sind Wände viel zu grau. Elfenbeinturm unseres Seins, die Mauern sind zu hoch. Inmitten dies Bilderwaldes bunter Illusion, als von unseren Konstruktionen geschmückte Spiegellabyrinth zeigt sich unsere Verdrängung. So erziehen wir uns zur Blindheit. Erlöse mich von dem Gott aus Gift, wo Tod das höchste Dogma ist. Ich glaub an dich, o auswegloser Blick. Doch trau mich nicht zum letzten Schritt. Hey, mach einfach den ersten Schritt. Nimm einfach erstmal was Schärferes. Jeder ist einsam mit Ewigkeit arm. Jedes Hierbleiben ist nur ein Füttern des Wahnsinns. Nimm diese Pille und diese und beim nächsten Mal glaubst du schon wieder an Liebe. Die Welt ist eine Scheinwelt, Suicide ist einzig Lüge. Und egal was du jetzt noch sagst, Wörter sind Projektile. Verlass dich nicht auf sie, pass auf. Dann kriegt wieder die Angst hier und wieder die Wand leer. Mach lieber den ganzen Tag mehr. Mach dich bereit für den Switch. Mach einfach wie Wärter und dein Herzschlag synchronisiert sich mit der Erde Takt und der ewigen Gegenwart. Doch zuerst lasset uns vermehren und unsere Produktionen ehren. Lasst uns den Fisch essen, der letzte schmeckt am besten. Lasst uns noch mal Sklaven haben, wie in den guten alten Tagen. Du, hier trink das. Inmitten einer Menschenmaisplantage. Wir verbieten einfach Depression. Es hat dein Leben sich zu lohnen. Mach Counseling, mentale Reha, go! Für dein Denken ist kein Platz in meinem Meta-Flow. Ruhe denn! Ich habe mich entschieden. Keiner von euch beiden bietet Alternative. Ich bleibe hier, ihr könnt euch auch bekriegen, ich werde euch ignorieren, ich bin von euch verschieden. Er hat Verschiedenes gesagt, sich somit verschiedentlich beklagt. Er sprach von Liebe und Gefühl. Unsinn! Diese Triebe muss man korrigieren. Dies ist das Reich und die Krone der Schöpfung. Wir residieren in gewohnt erhabener Festung. Jetzt aufzugeben wäre Verschwendung. Seht es doch, ihr kleinen Menschen. Aufzugeben schon gezogen in Erwägung. Aber was sag ich? Ich wollte nicht mehr mit euch reden. Ich bin jetzt ein freier Geist. Kein Scheiß. Ja, wenn ihr das glaubt, mein Beileid. Der eine Teil von mir agiert als Roboter, fungiert als Formular, geistige Monokultur. Der andere Teil von mir agiert als Beobachter, nimmt von oben wahr, wie unten Unbewusstes sich vollzieht. Als ob ich ein Toter war. Erkenntnis ist unangenehm und alle Phänomene mit ihrem Gegenteil verwandt. Schlägt's drauf an wie ein Brand im Schnee, da Gegenwart aus Kampf besteht. Beim Regentanz verdampft der See zur Nebelwand. Ich kann nichts sehen, außer Gegensatz. Es wächst mein Wille auf, Distanz zu gehen. Im Handumdrehen ist alles Schnee bedeckt und die anderen drehen sich weg.
Und ich weiß, es ist gut, wenn die Welt brennt. Wir waren glücklich, wir waren frei. Wir waren alles, was man wünschen kann zu sein. Nun ist das Leid ein Kreis und alles Glück, das bleibt, vergraben in Erinnerung an eine andere Zeit. Ah. Ich sehe, es besteht schon so mancher Bedarf an Korrektur in dem Ganzen, was du sagst. Ole, ole, ade, ade. Nimm mal die Pillen. Dein Unterbewusstsein fährt einen falschen Film. Vergiss nicht, wer Gesetze schreibt, hat über dich Verfügungsfreiheit. Wenn ich glaub, dass meine Psyche steigt, wird's Zeit. Diene dem Staat in der Erziehungsanstalt. Es schlängelt sich hindurch und das Land ist schon ein anderes. Menschheit hat zu viel Furcht und deshalb macht es Vandalismus. Der Sonnenuntergang ist noch schön anzuschauen. Das Fraktal spiegelt sich. Ein weiterer Akt erübrigt sich. Menschheit gab sich selbst ein Gebot. Es sei verboten anzubauen. Biodiversität geht tot. Spezies actet masochistisch und nimmt alle anderen mit. Allein im Universum. Menschheit scheitert gleich dein Traum. Es gab 2-, 3-mal einen Beweis für deine Überlegenheit, doch jetzt ist aus. Damit die Welt nicht stirbt, muss man ein Kind in sie setzen. Wie zum Teufel kann man ein Kind in diese Welt setzen? Unter gegebenen Umständen muss man umdenken. Ich entscheide mich bewusst zum Leben in KZ-Geruch. Aber dann auch noch mein Kind? Hasch im Bauch, der Kopf bleibt blind, freier Wille, Illusion und Gott war eingebildet. Im Geist regiert der Schein mit Milde. Haha, weiter im Film. Und der König tötet weiter mit Drohnen wie im Film. Vielleicht eine Kolonie gründen wie im Film? Ein entlegener, sicherer Ort wie im Film, wo die Natur noch lebt, wo sie noch gedeihen darf, anstatt wie im postfreien Markt, wo sie als untertan gesehen wird, weil du sie kontrollieren kannst. Aber auch das ist Illusion. Ein Ende naht in schönem Ton. Mach dich bereit, die Zukunft naht, es ist nur ein Phantom. Bitte gib mir Empathie, spürst du nicht den Schmerz in mir? Hör mir doch einmal zu, komm raus aus dieser Welt, wenn du alles erklärst in dir. Vergisst du meine Traumata schon wieder? Komm, nagel mich an diesen Baum, töte den Führer. Aber merkst du denn nicht, dass du dich unterwirfst, machst nur du selbst? Ich bitte dich, vertraue mir, sonst stirbt die ganze Welt. Du hast mich belohnt, ich hatte nicht den Knopf gemacht. Du hacktest mir so hoppla den Kopf dann ab. Und wochenlang habe ich gekämpft. Mit Dingen, die du nicht kennst, die ich nicht mal in meinem Innern deutlich kann benennen. Wie kannst du nur denken, dass handelbeschränkende Dinge wie Mutter Natur sich nicht wehren und ausbrechen? Wenn du alles aufessen willst, spürst du nicht den Schmerz in dir? Auf Wiedersehen, ich gehe jetzt. Bis bald. Schraubstöcke so groß wie die Welt umklammern meine Seele. Das Haus bröckelt, der Flow ist entstellt. Der Gedanke, den Hammer dann zu nehmen, den Garten zu zerschlagen, unsere Saat gehört dem Maden. Ich kotze auf den Gourmet-Scheiß und noch bei jedem Beweis für Gott und sein Geleit, der Offensichtlichkeit seiner Nichtexistenz. Wir waren glücklich, wir waren frei. Wir waren alles, was man wünschen darf zu sein. Nun ist das Leid ein Kreis und alles Glück, das bleibt, vergraben in Erinnerung an eine andere Zeit. Kehr außen nach innen und das Innere raus. Der Herbst war noch bunt, doch der Winter ist grau.
Wer ist Herr, wer ist Hund, wer ist blind, wer ist taub? Ich fühle mich, als wäre ich in einem Traum. Oh du meine Matrix der Falle, Regen auf Stein, alles Faktale, Splitter im Sein. Alles in Frage, außen ist grau, doch innen ist Farbe. So sei es denn. Der Kopf muss ab. Sein ganzes Wesen widerstrebt dem Gottespakt. Sein Werden muss ein Ende nehmen, sonst werden alle untergehen. Schnell, bring dich um. Du hast die Zeit. Sie sind noch nicht zum Austritt bereit. Sie streiten noch über deinen genauen Verbleib und darüber, was sie anziehen, wenn sie über dich die Bomben verteilen. Und über den Begriff der Vergänglichkeit. Komm, wir gehen zurück zur Kuppel und genießen den Ausblick für immer. So träge wie sie sind, leben wir, bis wir sehen können, der Morgen bricht an. Sie haben alles nur gemordet, was uns lieb war. Aber Storche machen lieber Suicide, als hier zu bleiben, wo die Welt regiert wird von einer Viper. Und im Hintergrund steht ein schwarzes Schloss und im Mittelpunkt dreht ein schwarzes Loch. Und alle beten jetzt. O ehrwürdige, erhabene Form, wieso ist dein Dasein gebadet im Zorn? Du bist doch verdammt dazu, in Glanz zu strahlen. Du kannst es nicht machen, die Verwandlung ist nah. Dann kam aber der Herbst und macht Zukunft zur Gegenwart. Das Zweifel wie René Descartes. Gibt nur das Jetzt und die Gegenwart und das Bewusstsein, dass das war. Alles andere geht mit dem nächsten Wind. Ich leg mich hin, ich leg mich schlafen. Es ist bereits ein langer Abend und der Traum hält an und an, solange wir atmen. Es war alles nur ein Traum. Schade, Amen, winde dich am Grab in deiner Scham drin. Ich war ein Teil von dem Wahnsinn. So lasse dir im Kopfe denn die Axt nun widerfahren, auf dass sie sich erinnere, welch Scham sie mir getan. Doch soll sie noch eingestehen, die Schuld am eigenen Tod. Tut sie dies nicht von selbst, färbt ihre Eingeweide rot. O Herr, lass mich doch Gnade walten, möchte ich doch die Art erhalten. Schweig und handle lieber jetzt im Sinne der Funktion als Spross meiner Erwartung, sonst sehe ich statt ihrer lieber deine Not. Mein Weltbild, es steht fest, füge dich hinein, sonst sei dein armer Rest der Lüge blasser Schein. Verzeiht mir, o Herr, doch fühlt euch in mich hineingesetzt, ich wäre müder als ein Stein und spürte nicht mein Sein, nur dann ertrüge ich die Pein, nicht für euch da zu sein. Beleidigt ich euch, die Wüste sei mein Heim, mein Leben gilt nun eurer Macht, mein eigener Wille stirbt heute Nacht. Tadelt mir, Herr, und ich neige den Kopf, befiehl mir, o Herr, und ich fall auf die Knie. Wenn ihr's wünscht, Herr, ihr seid weise wie Gott, dann schlaf ich auch im Stall bei dem Vieh, doch handelte ich auch im blindesten Wahn, flehe ich das Leben, meine Erinnerung zu bewahren. Oh, mein armer Knecht, schlummert eure liebe Seele im Kummer teurer Widerrede? Merkt ihr denn nicht, wie ihr euch bewegt zum Orte, da der Teufel lebt? Vergesst ihr gar, dass eure Saat, nachdem sie mich verleumdet hat, gar nichts derweil tat? Oh ja, jetzt sehe ich es klar, eure verbrecherische Saat ist einzig und allein das Resultat eurer Erziehung saurer Regen. Ich bitte euch nun aufzugeben und eurem Kind das Haupt zu nehmen. Meine Welt ist schön, deine ist hässlich. Sie wie der Kosmos schon errötet, er fremdschämt sich. Ob deine kleinen Ängste, dein Leiden ist vergänglich. Hörst du das? Eine kleine Drohne dröhnt. Vorbei am Bäumen und so schön fliegt, Dröhnchen, fliegt. Ein großes Gefühl, wie beim Walfang. Romantischer Abgang, romantischer Abend, sie sind alle erwartet. Komm, wir machen ein Schauspiel, was alles in den Schatten stellt. Der Affe ist traurig, aber das ist nur, weil er stirbt. Sieh hin, er betet jetzt. Wir sind die Überrasse und sie sind des Todes.
Bloß entledige ihn seines Lebens. Es ist nicht wesentlich. Bloß bequeme dich, sei nicht so wählerisch. Es erlischt doch nichts als ein Lebenslicht. Dies ist das Reich und die Krone der Schöpfung, der Gipfel aller Errungenschaften. Los, mach ihn tot, den Affen. Nimm die Wunderwaffe und dann mache ein Ende an all das Rumgeschwafel. Die Erde ist nun patentiert. Halt dich an den Copyright-Vertrag, sonst geht's dir wie den Bienen. Du schwächst nur die Maschine mit deiner Empathie. Die Zeit ist knapp, sie bleibt im Takt. Fehlt euch die Entscheidungskraft? Steht es schlecht um euer Leben? Regelrechte Scheu dagegen, sprecht zu mir aus euren Reden. Ruhe! Ich habe mich entschieden! Was du sagst, ist nicht alternativlos. Gier hat hier statt Heldentum das Sagen und aller Welt Ruhm. Bei deinem Regen tanzt verdampft der See zur Nebelwand, ich kann es sehen. Ich habe mich verstellt, doch nun bin ich frei genug, um es selbst zu tun. Ja, mein Knecht, wehrt euch gegen eure Schwäche, Werd ich auch. Mach Suicide, denn du bist einsam. Du bist nur ein Teil in einem kleinen Zahnrad. Und nicht einmal dein Vater weiß, dass du gar keinen Plan hast. Warum ich noch im Diesseits bin? Warum ich noch ein Spiel beibringe? Bevor ich das Geflechte dann verlasse, Welt ist ein Tyrann. Ich bleib nur, weil ich dich hasse. Mögest du untergehen, o Folterwelt verblasse. Du bist für mich kein Gott, sondern nur ein Stück Masse. Mögest du Liebe noch erfahren und Erkenntnissen gewahr werden. Du weißt, du wirst an einem gewissen Tag sterben. Welches Jahr wird es, welcher Monat sein? Bau dein Grab in einem Wald, wo Vögel singen und es schneit. Gib Respekt an die Toten, gib Respekt an die Kranken, gib Respekt an die Jugend und an die Alten. Hab Liebe für die, die bluten, nur damit wir alles haben. Hab Liebe für die Guten und für die anderen. Gefühle, Gedanken, sie spielen und tanzen. Ich liebe den Anblick von, wie alles fließt. An sich kann das hier alles Illusion sein. Wenn Tod kommt, kommt Erkenntnis, kann auch Illusion sein. Geistige Gitterstäbe stehen wie Lichtstrahlen im Nebel. Verwirrte Bewusstseine verdichten sich zu einer Masse aus klebrigem Ekel. Ich schalte ab und lass es raus. Hab Liebe, Leben, Hass im Bauch. Nimm das Kommunikationsdevice in die Hand und mach es aus. Gib allen eben Frieden und sieh zu. Und alle Perspektiven kommen zur Ruhe. Sie haben meinen Wald getötet und mich danach mit dem getöteten Wald getötet. Doch ich bin immer noch hier. Vergewissere mich stets, dass ich immer noch lebe und bring zu Papier. Wir haben alles gerodet. Welt ist jetzt leider tot. Hierarchische Cluster-analytischer Approach. Komm in die tiefere Rhythmik, füge dich uns. Spürst du all die Mystik um uns herum? Der Laich liegt gemütlich auf dem Grund. Wir haben die Wahlen abgeschafft. Das Volk ist wie Vieh, es frisst Menschenfleisch. Posthistorische Welt aus Stacheldraht. Die Gegenwart, die DNA der Ewigkeit. Vergiss nicht, wer Gesetze schreibt, definiert das Reich. Ihre Sprache ist verkümmert. Mit Schreiben von Geschichte ist vorbei. Man hört nur noch Gewimmer und vereinzelt ersticktes Schreien. Komm, frisst die heiligen Pflanzen, die das Stammhirn an, turn die goldenen Bananen von den Palmen herab. Und das Volk spricht im Wahn, die Psalmen im Takt, auf Schallwellen tanzend am Scheibenweltrand. Der Kosmos errötet vor der Größe des Primaten. Kopflose Körper verschönern die Straßen, zu mir zum Altar des Monarchen, aus Liebe zum Wahn. Seid bereit, hört zu, wenn der Affe schweigt.
Der Dschungel wächst in der Tat zwar auf kaltem Beton, doch dies ist das Paradies, das Nirvana. Gott gibt's nicht, aber der Affe hat mit der Verwaltung begonnen. Eingehüllt in ein Atomblitz, atomarer Niederschlag. Wir sind wieder back im Paradies. Wir sind wieder da. Der Himmel zerspringt, es regnet Splitter und Scherben. Komm, wir ziehen die Sonne in den Mittelpunkt der Erde. Erkenntnisse sind Sklaven des inneren Orakels. Du schließt die Augen und bist Teil des Spektakels, entartet. Alles, was mal war, ist tot. Bitte höre Gewalt, versetzt der Welt den Gnadenstoß. Farbenfrohe Folterwelt mögest du verblassen. Bitte höre Gewalt, erlöse uns vom Affen. Geistige Gitterstäbe stehen wie Lichtstrahlen im Nebel. Verwaiste Blitze dichten sich zusammen und fallen als Regen. Alles eine These, alles eingeredet. Alles nur ein weiteres, vergleichsweise kleines Elend, Supernova des Seins. Du bist groß, wir sind eins. Das schwarze Loch atmet doch in alle Ewigkeit. Doch Lebenszeit vergeht zugleich der Hoffnung zum Trotz. Was übrig bleibt, ist eine Interpretation von Gott. Wir waren glücklich, wir waren frei. Wir waren alles, was man wünschen kann zu sein. Nun ist das Leid ein Kreis und alles Glück, das bleibt, vergraben in Erinnerung an eine andere Zeit. Dies sind positive Zeilen, ich schreibe ironisch wie die Zeit, in der ich lebe, ihre Geschichte schreibe. Ewige Vergessenheit ist das Ziel im letzten Teil. Letzter Akt wird hässlich, weil eine bewusste Spezies Suizid begeht. Im Endeffekt egal. Es war einmal, oder war es nur ein Traum? Ein am Fluss wohnender Bambusbootbauer, der lebte alleine am Rande des Dschungels. Er wählte die Einsamkeit statt den Grummel. Weil er in seiner Spezies keine Freunde mehr fand, zog er aus der Stadt weg und streunte durchs Land. So deutlich erkannte er des Teufels Gewand, doch wer würde ihm zuhören, er war euch schon zu krank. Er redete nachts mit dem Mond und am Tag mit dem Strom, an dem er wohnte, und es war, als blieb die Zeit stehen. Ein paar Sekunden waren für ihn Jahr Millionen. Er sprach mit der Natur und er hatte Vision. Der Dschungel sagte, er brauche die Sonne, doch der Fluss sagte, er hat Angst auszutrocknen. So wühlte er sich binnen 100 Jahren unerkannt unters Land des Bootbauers Haus, doch er weiß davon nichts, steht auf einem Stück Land, dessen Zeit gekommen ist. Der Dschungel kriegt Angst, seine Wurzeln sind schon nass, über kurz oder lang sieht der Fluss schließlich ganz. Eines Tages brach eine neue Episode an, der Schutz und der Dschungel im Todeskampf. Der Dschungel unterlag und ist seither unbekannt. Es hat ihn nie gegeben, so hat man uns gesagt. Eines Tages kam in friedlicher Mission von einem anderen Stern eine Zivilisation. Die wollten hier den Boden sehen, paar Proben nehmen, doch fanden schön und blieben hier, so kann's gehen. Sie trafen auf eine präbewusste Spezies, die auf diesem Planeten eine Pflanzenart anbetete, die sie als Eiche sah, die sie beschützte gegen Regen, die ihr ihrem Glauben nach Sinn gab für ihr Leben. Diese Spezies machte diese Pflanze groß, machte diese Pflanze tot, machte aus dieser Pflanze ein Boot. Doch sie war dabei, das sah man von außen, diesen kleinen grünen Planeten komplett zu entbaumen. Alles, was sie fürchtete, war nur die große Flut, die der Legende nach einst alles überspült. Doch es kam anders, die Luft wurde dann knapp und friedlich starb das Alte.